Dritter Tag, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebte Braut Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebte Braut Deine so sehr geliebte Braut Herr, erbarme dich unser Herr, erbarme dich unser Christus, erbarme dich unser Christus, erbarme dich unser Herr, erbarme dich unser Herr, erbarme dich unser Christus, höre uns Christus, höre uns Christus, erhöre uns Christus, erhöre uns Gott Vater vom Himmel, erbarme dich unser, Gott Sohn Erlöser der Welt, erbarme dich unser, Gott Heiliger Geist, erbarme dich unser, heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser, Blut Christi, rette uns, Blut Christi des Eingeborenen des ewigen Vaters, rette uns, Blut Christi des menschgewordenen Wortes, rette uns, Blut Christi des neuen und ewigen Bundes, rette uns, Blut Christi in der Todesangst zur Erde geronnen, rette uns, Blut Christi bei der Geißelung vergossen, rette uns, Blut Christi bei der Dornenkrönung verströmt, rette uns, Blut Christi am Kreuze ausgegossen, rette uns, Blut Christi Kaufpreis unseres Heiles, rette uns, Blut Christi einzige Vergebung der Sünden, rette uns, Blut Christi im Altarsakrament Trank und Reinigung der Seelen, rette uns, Blut Christi Strom der Barmherzigkeit, rette uns, Blut Christi Besieger aller bösen Geister, rette uns, Blut Christi Starkmut der Märtyrer, rette uns, Blut Christi Kraft der Bekenner, rette uns, Blut Christi Lebensquell der Jungfrauen, rette uns, Blut Christi Stütze der Gefährdeten, rette uns, Blut Christi Linderung der Leidenden, rette uns, Blut Christi Trost der Weinenden, rette uns, Blut Christi Hoffnung der Büssenden, rette uns, Blut Christi Zuflucht der Sterbenden, rette uns, Blut Christi Friede und Wonne aller Heiligen, rette uns, Blut Christi Unterpfand des ewigen Lebens, rette uns, Blut Christi Erlösung aus den Tiefen des Reinigungsortes, rette uns, Blut Christi aller Herrlichkeit und Ehre überauswürdig, rette uns, Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Verschone uns, oh Herr Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erhöre uns, oh Herr Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erbarme dich, unser Lasset uns beten, Ermächtiger, ewiger Gott Du hast deinen eingeborenen Sohn zum Erlöser der Welt eingesetzt und wolltest durch sein Blut dich versöhnen lassen So lasse uns denn, wir bitten dich, den Lösepreis unseres Heiles verehren Und durch seine Kraft vor den Übeln dieses Lebens auf Erden beschirmt werden, so dass wir uns im Himmel ewig seiner Frucht erfreuen dürfen, durch Christus unseren Herrn, Amen Amen Im Namen des Vortus und des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Abendgruß zum Herzen Jesu Den letzten Gruß der Abendstunde sende ich zu dir, oh göttlich Herz In deine heilige Liebeswunder senke ich des Tages Freude und Schmerz O Herz der Liebe, dir Vertraute, am Morgen ich des Tages last Und nicht umsonst ich auf dich baute, vollholt du mich gesegnet hast O habe Dank für deine Güte, die schützend mir zur Seite stand Auch diese Nacht mich treu behüte, durch deines heiligen Engels Hand O göttlich Herz, all meine Sünden bereue ich aus Lieb zu dir O lasse mich Verzeihung finden, schenk deine Lieb aufs Neue mir Herz Jesu, innig ich empfehle auch alle meine Lieben dir Beschütze sie an Leib und Seele, die Gutes je erwiesen mir In deiner heiligen Herzenswunde schlafe ich nun sanft und ruhig ein O lass sie in der letzten Stunde mir eine Himmelsworte sein Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit, Amen Maria mit dem Kind lieb Und deinen Segen gib Und deinen Segen gib